Heute montieren wir ein Joch in einem Brook 16 mit Vinylsoldrand. Zunächst wird die Bootsbreite in der Mitte ausgemessen, damit wir die Länge vom Joch danach ablängen können. Die Mitte des Bootes haben wir schon markiert und da haben wir das Innenmaß, 88 cm ist, das ist auch die Länge vom Joch. Für die Montage brauchen wir das Joch aus Esche, zwei Befestigungswinkel aus Aluminium, Krallennieten und Edelstahlbefestigungsschrauben. Das Joch wird jetzt genau in der Bootsmitte eingepasst. Dazu schieben wir die Befestigungslaschen unter den Sylrand. Jetzt haben wir ein Joch eingebaut. Das Joch schaut nach vorne in Fahrtrichtung mit der Aussparung für den Nacken. Viel Spaß!